Alice. Alice! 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 Stecken Sie die Waffe weg. Wir sind doch alle Freunde, oder? Kommen Sie runter, Nightingale. Wir haben ihn. Großer Gott! Was ist denn bloß los mit Ihnen? Da drinnen ist ein Zivilist. Hi du. Ich muss ein kleines Vorwort loslassen. Ich habe seit dieser Episode, das ist jetzt nun knapp, naja, 8 Tage oder 9 Tage her, weiß ich nicht mehr, scheißegal, dieses Spiel Alan Wake nicht mehr angefasst. Ich bin froh, dass ich diese eine Folge als Reserve hab, dann hab ich noch wenigstens eine Woche Zeit, mich zu beruhigen. Du wirst in dieser Szene merken, wo es mir dann aushakelt. Ich war in der letzten Episode schon relativ aggressiv. Und es wird in dieser Folge noch ärger. Ich bin ausgerastet. Folgende Dinge sind geschehen. Zuerst einmal ist geschehen, dass ich einem NPC folgen musste, der so dermaßen schlecht programmiert worden war. Ich bin ausgerastet. Du, ja, lass ma das. War net das schlimmste Problem gewesen. Und was mich dann am meisten aufgeregt hat, jedes Mal, wenn ich gestorben bin, die immer wieder gleiche kurze Cut-Scene wieder sehen. Sterben, wieder die gleiche dumme, blöde, elende, nichts aussagende Cut-Scene. Ich glaub, das hab ich fünf oder sechs Mal gesehen. Und was mich dann wirklich ausgehängt hat, Alan Wake, der nutzloseste, dreckigste Bastard als Charakter an sich selber, ist zum Scheißen noch zu blöder als eine Ratte im Keller. Wie, na, du wirst das selber sehen, was mir aushängt mit diesem Idioten. Und da hat's mir ausgehängt. Alan Wake ist für mich als Charakter unten durch. Er zieht das Spiel, was an und für sich vom Setting her ja nicht schlecht wäre. Und Stephen King ist für mich als Stephen-King-Fan wirklich ein Anziehungspunkt für dieses Spiel. Man hat's in der einen Episode gesehen, da wo's da mit diesem Spring Break oder so in den Fernseher, was da gezeigt haben. Oder die Sache mit dem Hund ganz am Anfang, den Tribut an oder den Dings, was da Cujo herangezogen haben. Das waren so geile Elemente und der große Minusfaktor an dem Spiel ist dieser gottverhurte Hundesohn an Alan Wake. Ich halte diesen Vollidioten einfach nicht aus. Es ist unfassbar, was sich Remedy bei diesem Charakter gedacht hat. Das ist so eine unkonsequente Kellerassel. Das habe ich in meinem Leben noch nicht gesehen. Aber du wirst sehen, warum und wieso. Zuerst benimmt er sich dem NPC gegenüber wie ein Zofe in einem Domino-Studio, unterwürfig und hörig. Und dann, wenn der Typ weggelaufen ist und er, der Depperte, die Waffen in der Hand hat, will er groß aufmokieren. Da hau ich mir gleich einen in die Schnauzen und ja, hin und her. Wie dumm diese Szene ist. Gut, er hat mit dem Entführer geredet. Aber dennoch, hallo? Diese Szene ist sowas von dermaßen dumm und dümmer. Entschuldigung den Ausdruck, aber Alan Wake, ich werde das Spiel durchspielen, ja, ich werde es fertig machen, aber dann ist dieses Spiel für mich gestorben. Da kann Alan Wake 5000 als Fortsetzung kommen, ist mir das scheißegal. Rier ich nimmer an. Entschuldigung. Das ist eine Szene, die hat für mich das komplette Spiel ad acta gelegt. Sorry. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß mit dieser folgenden Episode. Ich werde sie nicht schneiden. Ich werde gar nichts machen. Ich werde das jetzt einfach da im Hintergrund ansetzen beim Schnittprogramm und dann viel Spaß damit. Ich bin ausgerastet. Ich bin mit den NPC ausgerastet. Ich bin mit den Cutscenes ausgerastet, die du da fünfmal sehen musst oder sechsmal und jedes Mal, wenn du stirbst. Der Alan Wake mit seiner gschissenen Raucherlungen. Da krieg ich heit noch Aggressionen, aber auch später. Viel Spaß mit der Episode und ich entschuldige mich vorerst einmal bei dir, aber net bei Alan Wake. Baba dabei. Blubbersqueak, nur noch die Treppe hoch, Wake. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich brauche die Waffe. Ha, keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Ich mein, wann ich mich jetzt mal ärgern kann mit irgendeinem beschissenen NPC, dann krieg ich einen Anfall. Nur noch einen Moment! Verjagen Sie sie! Weißt, sei Raucherlungen, ein NPC, der zu bescheuert is, ja, das reibt. Ja, tu irgendwas, Depperter! Wegen eines NPCs draufgeht, da krieg ich einen Anfall. Und mit riesengroßem Bäralarm, wie du da siehst, grüß dich zurück beim Raucherlungen-Experten Nummer 1, Alan Wake. Ja, das mit diesem Running Gag muss er jetzt leben. Tut mir leid. Das hat er sich jetzt selber zum Zuschreiben. Oh, Blut. Ein blutüberströmtes T-Shirt, aber niemanden interessierte es. Auch nicht einmal Alan, der seine Alice suchte, irgendwo in diesem dunklen, schönen Wald. Ja, jetzt hammer's beinand. Wir könnten noch mal zurück zum Licht. Boah. Ah. Trottel. Jetzt sind sie wieder weg, ne? Ja. Aha. Autsch. Ich weiß, ich könnte ausweichen. Upsa. Der ist da irgendwo. Am Pfad des Trampels hörte ich ihn trampeln, Pfad. Wo müssen wir jetzt hin? Da. Ah, na, na. Okay. Da hinten war keine Munition, gell? Wart, schauen wir nochmal. Okay, nötigenfalls haben wir die Schrotdinger auch noch. Die Seiten haben wir, die Manuskriptseiten haben wir eingesammelt. Weiter geht's. Darüber sagt er nix. Könnte ja seiner Alice gehören, aber irgendwie is ihm das, glaub ich, momentan wurscht. Hat er deswegen an Durscht? Na. Durch Baum, okay. Jetzt darfst du mal dei Lungen erholen. Sin mer net da drüben auf der annern Seit nummerkommen? Wisset jetzt gar net, siehst du. Oh. Dates, was? Dates from 1864, the year of the Oregon Treaty. Der Baum, aus dem dieser Ring stammte, begann 1846 zu wachsen, im Jahr, als der Oregon-Kompromiss unterzeichnet wurde. Weitere wichtige Ereignisse: 1853, das Washington-Territorium wurde gebildet, 1878, Gründung der Bright Falls Mining Corporation und der Stadt selbst, 1889, Washington tritt Staatenbund bei, 1929, wird beim Waldbrand beschädigt, 1970, die Bright Falls Mining Co. schließt ihre Tore nach einem Vulkanausbruch unter dem Cauldron Lake. Aha. 1980, Ausbruch des Mount St. Helens. 1980 war das. 1987 wird durch einen Sturm gefällt. Na bitte, jetzt hammer's beinanz. Jetzt habt's einen Ah. Oh, das is a geiles Detail. Da haben's glei die Jahresringe markiert. Schau mal. 2001 und so weiter und so fort durch, aber. Ja, aber wo müssen mer da jetzt hin? Wart einmal. Bei irgendwas übersehn schon wieder. Aber mer müssen wahrscheinlich eh da durch. Schaut fast danach aus. Nö. Hä? Ja, da gehn mer wieder zurück. Und da is ja nix. Lovers Peak. Da is a Lovers Peak. Kapier ich jetzt net ganz. Probieren mer's so. Do not feed. Ne, das will ich eh net. Ich hab eh grad gut gejausend. Was hammer da? Cascade Ranch, Bright Falls, Lovers Peak, Nature Trail, Moonshine Cave, Caverns. Ah, okay, okay, okay. Passt. Wart einmal kurz. Ah, lass mich raten, das da oben. You are here. Na gut. Mensch, geht das etwas schneller? Mir schläft der Fuß ein, auf dem ich sitze. Okay, passt. Weiter geht's. Das war jetzt ein Begeisterungsansturm, gell? Das ist ein Wahnsinn. Los, wir müssen uns beeilen, es kommen noch mehr. Die Taschenlampe ist Kinderkram, Wake. Die Leuchtfackeln halten die Bastarde auf. Sehen Sie sie auch? Natürlich sehe ich sie. Wir müssen hier weg. Warum? Weil es so in der Geschichte steht. Ja, aber... Los jetzt! Ich habe meine Waffe verloren. Oh, ich habe eine Waffe. Sehen Sie nur zu, dass Sie mit dem Licht draufhalten. Es dauerte einen Moment, aber dann erkannte ich ihn. Er war auf der Fähre gewesen, mit der ich und Alice hergekommen waren. Er hatte sie angestarrt. Er wusste, wie ich hieß. Wir näherten uns Lovers Peak. Das konnte alles kein Zufall sein. Er war der Entführer. Na los, Wake, machen Sie schon! Irgendwie versteh ich das jetzt net. Um was geht's da jetzt? Weil es so in der Geschichte steht. Ja, aber... Los jetzt! Ich habe meine Waffe verloren. Oh, ich habe eine Waffe. Sehen Sie nur zu, dass Sie mit dem Licht draufhalten. Es dauerte einen Moment, aber dann erkannte ich ihn. Er war auf der Fähre gewesen, mit der ich und Alice hergekommen waren. Er hatte sie angestarrt. Er wusste, wie ich hieß. Wir näherten uns Lovers Peak. Das konnte alles kein Zufall sein. Er war der Entführer. Na los, Wake, machen Sie schon! Das hier ist für euch! Dreckiges Monster! Lass mich in Ruhe! Gefällt dir das? Hä? Also das is das dämlichste Stickl. Das is so dämlich. Dich! Ja, genau so! Komm schon! Komm schon, immer weiter! Alter, das is ja so dämlich. Stirb doch einfach! Stirb! Ja, was tut denn der NPC, Alter? Das is so ein Scheiß! Ja, hallo! Gott, du! Boah, der NPC is so scheiße. Nur noch die Treppe hoch, Wake. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich brauche die Waffe. Ha. Keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Mit was, du Trottel, du Depperter? Nur noch einen Moment! Verjagen Sie sie! Also dieser NPC is noch beschissener wie Preston Garvey, ehrlich. Da. Lovers Peak, nur noch die Treppe hoch, Wake. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich brauche die Waffe. Ha. Keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Ich mein, wann ich mich jetzt mal ärgern kann mit irgendeinem beschissenen NPC, dann krieg ich einen Anfall. Nur noch einen Moment! Verjagen Sie sie! Was? Sei Raucherlungen? Ein NPC, der zu bescheuert ist? Na, das reicht. Ja, tu irgendwas, Depperter! Wegen eines NPCs draufgehe, da krieg ich einen Anfall. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ja, wo? Wo, Depperter? Keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Nur noch einen Moment! Verjagen Sie sie! Blenden Sie diese Bastarde! Das hält sie uns vom Hals! Ja! Das soll anzahn. Ich breche dieses Scheißspiel ab. Nur noch einen Moment, ich hab's fast. Ey, wenn ich wegen einem NPC draufgehe, derf, das kotzt mich an. Jetzt oder nie. Lovers Peak, nur noch die Treppe hoch, Wake. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich brauche die Waffe. Ha. Keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Nur noch einen Moment! Verjagen Sie sie! Der Bastard! Lovers Peak, nur noch die Treppe hoch, Wake. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich brauche die Waffe. Ha. Keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Ach so, da geht er auf den Kontrollpunkt zurück. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich hab eine andere Idee. Vielleicht krieg ich noch irgendwo so einen Schas. Das halt ich jetzt nicht aus. Wenn ich wegen einem nutzlosen Scheiß-NPC Milliardenmal sterben darf. Ich hasse so etwas. Vielleicht sind da noch Leuchtfackeln herin. Na. Ja, im Prinzip sind wir am Arsch. Mal schauen. Alter. Warte einmal kurz. Was ist denn da oben? Ah. Zuerst kannst du so einen Schweinebacken-Idiot folgen, weißt? Und dann, also da komm ich nicht auf, weil der scheiß NPC da mal dumm scheißen muss mit der depperten. Und jetzt bleibt der Trottel da vorn stehen und tut nix. Ich brauche die Waffe. Ha, keine Chance, Wake. Tja, wie machen wir das jetzt? Was soll das? Her mit der Waffe! Schnauze! Halten Sie sie mir vom Hals, verdammt! Ja, du zah an, Alter. Ich will nicht wegen einem scheiß NPC permanent sterben. Jetzt weiß ich, warum ich das Spiel nie gespielt hab. Nur noch einen Moment! Verjagen Sie sie! Ja, wie denn, du Depp, du Schiecher, mei. Blenden Sie diese Bastarde! Das hält sie uns vom Hals! Mit was denn? Soll ich mein Schwanz hinhalten, du Trottel? Geh, komm, ich mag nicht mehr. Lover's Peak, nur noch die Treppe hoch, Wake. Halten Sie sie mit den Leuchtfackeln aus dem Notfallkasten in Schach, bis die Bretter ab sind. Ich brauche die Waffe. Ha, keine Chance, Wake. Was soll das? Her mit der Waffe! Und immer wieder die gleichen Szenen. Ich halte es nicht aus. Und keine zwa Speicherpunkte kann ich zurückgehen, weißt? Halten Sie sie mir vom Feld, verdammt! Nur noch einen Moment. Verjagen Sie sie! Blenden Sie diese Bastarde! Er fällt sie uns vom Hals! Nur noch einen Moment, ich hab's fast. Okay, es ist offen. Oder nicht? Na, und jetzt dann sei Raucherlungen. Ich halt en net aus. Ich hasse dieses Spiel. Oh, fühlen Sie sich jetzt besser, Wake? Gemütlich und sicher? Machen Sie sich bereit. Sie sind gleich da. Boah. So sieht's aus, Wake. Das letzte Gefecht. Hier sind noch mehr Leuchtfackeln. Machen Sie sich bereit, wir bekämpfen sie, solange sie kommen. Her mit der verdammten Waffe, sie kommen! So läuft das hier nicht. Halten Sie sich ans Programm, Wake. Was? Jetzt kann ich mit dem Trottel wöhn arbeiten, ich werd gleich narrisch. Hier ist ein Monster! Lassen Sie keine Ruhe! Jetzt schmeißt der Trottel die. Ich raste aus. Gefällt dir das? Hä? Logisch. Das kotzt mich an! Alter, ich will mich verteidigen! Und nicht auf einen NPC! Ja, genau so. Gut so. Kommt nur immer weiter. Boah, du! Was tut denn der Depp? Jetzt bleibt er in der Levelarchitektur hängen. Dieses Spiel macht mich fertig. Mit was? Jetzt bin ich wieder hin. Hallo, tu irgendwas, Depperter. Mei, geht mir der Wake auf den Arsch. Keine Waffen, nix. Na, von depperten NPC muss ich mit allem warten. Das kotzt mich an. Na komm, tu irgendwas, Gschissener. Ehrlich, das kotzt mich an. Scheiß NPC-Hinterherhupferei. Alter, die Entwickler halten einen für einen Trottel, oder was? Ich weiß es nicht. Her mit der verdammten Waffe, sie kommen! So läuft das hier nicht. Halten Sie sich ans Programm, Wake. Du brauchst dann nur noch reinhauen, du Trottel. Alter, der Wake ist ja so ein selten depperter Schweinepriester, Alter. Schieß einmal, Depperter! Ich hasse so einen NPC hinten nachscheißen, der, Alter! Na, tu was! Na, tu was! querbehinderter Zombie, du Schurker. Ma du. Jetzt. Klar. Jetzt bleib! Genau so! Gut so! Kommt nur immer weiter! Na, das tut bestimmt weh. Das ist ein Kinderspiel, Wake. Ja, mit was denn? Soll ich dann mei Arschloch zeigen oder was? Ja, kompletter Schwachsinn! Was soll ich auch? Letzte Gefecht. Hier sind noch mehr Leuchtfackeln. Machen Sie sich bereit, wir bekämpfen sie, solange sie kommen. Her mit der verdammten Waffe, sie kommen! So läuft das hier nicht. Halten Sie sich ans Programm, Wake. Dreckiges Monster! Er setzt die Batterie ein, du kleiner Wichser da! Ins Schwarze! Lass mich in Ruhe! Treffer! Kennt ihr das? Nicht! Ja, genau so. Oh, so soll's also laufen. Ah, verdammt! So, kommt nur immer weiter. Keine Bewegung. Das ist ein Kinderspiel, Wake. Das hier ist für euch. Das tut bestimmt weh. Verflucht! Du bist der Nächste, Junge! Ja, greif weiter, du Trottel, du Depperter! Ist doch gar nicht so schwer. Ja, du Vollwichser, du. Kommen jetzt noch 30 Wellen. Okay, es reicht jetzt. Wo haben Sie meine Frau? Ich wusste, dass Sie das sagen würden. Ich habe alles schon gelesen. Sie sind ein toller Schreiber. Herzlichen Glückwunsch. Sie schaffen mal etwas Glorreiches und Schreckliches, sobald Sie von uns ein bisschen Formulierungshilfe haben. Wovon reden Sie eigentlich? Wo ist Alice? Ich will das ganze Manuskript. Oder sie wird es ganz bitter bereuen. Wenn Sie sie anfassen! Sie werden mir das Manuskript geben, oder es wird Ihnen leid tun. Nein, kommen Sie zurück! Ich bringe Sie um, wenn Sie Alice was antun. Haben Sie gehört? Kommen Sie zurück! Er hatte Alice. Und er wollte das Manuskript, da er glaubte, dass es magische Kräfte hätte. Aber ich hatte kein Manuskript für ihn. Ich musste zu Barry zurück und mir die nächsten Schritte überlegen. Ja, und wo muss er jetzt weiter, du Vollidiot? Ehrlich, dieser Bastard an Alan Wake, der kann gar nix, ehrlich. Was? Da auf der Brucken oben, nachdem der Scheißkampf vorbei is, kann ma aa einihauen und sich die Waffen dann nemmen, nachdem se abgefallen sin. Aber vorher geht das net, oder was? Alter, das is so ein lächerlicher Bastard, ehrlich. Wo bin ich denn jetzt? Ich bin sicher jetzt einmal. Ach so. Was is denn da unten? Da steht ja wer. Ah. Sie hatte mich vor den Fallen gewarnt. Ich wollte da nicht reintreten. Die Zacken sahen übel aus. Was bist denn du für ein zerebral unterversorgter Vollidiot? Die Zacken sahen übel aus. Aber wennst willst, ich kann dich gern einsteigen lassen, Kasper. So, jetzt wollen wir dann eine kleine Pause machen, weil das Spiel macht mich fertig. Ehrlich. Es gibt nix für mich, es macht mich sauer, wenn ich einem NPC hinten noch schwatteln darf wie ein Vollidiot. Und wenn er lang redt. Und Zwischensequenzen, die mir was sagen wollen, was mich interessiert. Ich will weiterkommen, weiterkommen, weiterkommen. Echt. Also momentan ist es einfach nur ein Drecksspiel. Entschuldigung den Ausdruck, vielleicht wird's ja noch einmal. Aber derzeit habe ich keine Hoffnungen mehr. Gut. Es durch den Wald schaffen. Boah. Okay, ich bin froh, dass ich jetzt einmal 2 Wochen aufgenommen hab. Zwei Folgen. Ich brauch jetzt wieder mehr Wochen, 1,5 Wochen Abstand vor dem Scheiß, ehrlich. Oder machen wir noch eine? Weißt du was? Na, wir haben den Kontrollpunkt erreicht. Mir reicht's heut schon wieder mit Alan Wake. Ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen. Ja, bis beim nächsten Mal wieder dabei, wenn ich mich wieder einmal dumm ärger mit unserem Raucherlungen-Spezialist, der noch weniger Ausdauer hat wie, weiß ich nicht, ein Kettenraucher. Und ab und zu ärger ich mich halt auch. Nur, du hast es ja selber gesehen, bitte. NPCs, die ich nachlaufen muss, weil der irgendwas sagen muss, dann musst du bei allen Scheiß auf irgendwas warten und das hasse ich wie die Pest. Ich will weiterkommen, weiterkommen, weiterkommen. Bis zum nächsten Mal. Baba.